Hallo, mein Name ist Christian Feneberg von der Contao Akademie und in diesem kurzen Video zeige ich dir, wie du HTML Tags in Überschriften zulassen kannst. Alles, was wir dazu brauchen, lernst du in diesem kurzen Video. Zunächst einmal wollen wir jetzt hier im Backend schauen und zwar haben wir hier jetzt eine Überschrift in unserem Textelement und hier würden wir gern ein Span einfügen, so dass wir zum Beispiel ein Wort mit einem CSS-Style auszeichnen können. Um dies jetzt zuzulassen, müssen wir zunächst die Konfiguration von Contao anpassen. Dazu benötigen wir ein FTP-Programm oder einen anderen Editor und müssen in die Dateistruktur von Contao wechseln. Ich habe dazu jetzt meinen Coder geöffnet und zwar benötigen wir jetzt folgende Datei, wir wechseln das Unterverzeichnis System-Config-DCA-Config.php. Diese Datei öffnen wir und müssen nun einen neuen Eintrag hinzufügen und dieser Eintrag lautet hier $globals und im Endeffekt dieser komplette Eintrag mit allowhtml ist gleich true. Ich werde diesen Eintrag auch unterhalb des Videos posten, so dass man ihn ganz einfach mit Copy & Paste übernehmen kann. Wenn ich diesen Eintrag habe, dann speichere ich diese Datei und wichtig, ich muss, wenn ich das natürlich bei FTP mache, diese Datei wieder hochladen und aktualisieren und dann kann ich ins Backend gehen und meine HTML-Tags einfügen. Das heißt, wenn ich jetzt zum Beispiel diese Überschrift mit einer Klasse versehen möchte, dann kann ich das jetzt. Ich klicke also auf Speichern, lade das Frontend neu und das Ergebnis ist, meine Überschrift ist jetzt rot, weil ich dementsprechend eben die CSS-Klasse vergeben habe. Ich hoffe, dir hat dieses kurze Video gefallen und ich würde mich sehr freuen, wenn du mir jetzt auf YouTube einen Daumen nach oben gibst. Damit du kein Video mehr verpasst, abonniere am besten gleich auch noch den Kanal der Contao Academy. Dazu einfach unterhalb des Videos jetzt den Button drücken. Weitere Videos und Tutorials zu Contao findest du auch auf unserer offiziellen Website contao-academy.de